liebe kleine Zuseher, hallo liebe große Zuseher, herzlich willkommen zu unserem heutigen Video. Heute möchten wir mit euch etwas zeichnen und was das ist, das verrate ich euch in einem kleinen Rätsel. Hört gut zu. Es gibt in groß und auch in klein. Beim Gassi gehen hebt er das Bein. Maul sagt man zu seinem Mund. Wen meine ich? Ja klar, den Hund! Genau! Viel Spaß beim Zeichnen! Liebe kleine und große Zuseher, ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn es so ist, dann abonniert am besten unseren Kanal, dann könnt ihr in Zukunft... Kasperl. Ja? Kasperl, es heißt nicht panieren, es heißt abonnieren. Ach so, ja, dann abonniert am besten unseren Kanal, dann könnt ihr in Zukunft kein Video mehr verpassen. Ich werde mich jetzt mit meinem Kasperl-Gedicht von euch verabschieden. Liebe Kinder, liebe Leute, das Video ist aus für heute. Der Kasperl muss nach Hause gehen, drum sage ich auf Wiedersehen, auf Wiedersehen, auf Wiedersehen. Grüß euch, Baba.